Das ist ja ein schöner Hund, den du da hast. Wie heißt er? Hey, danke. Er heißt Checko. Das ist ja ein schöner Name. Danke. Ich habe ihn aus dem Tierheim geholt. Er lebt jetzt schon seit sieben Jahren bei mir. Oh, wie schön. Ich liebe Hunde. Darf ich ihn mal streicheln? Na klar. Checko liebt andere Menschen. Ich heiße übrigens Peter. Es freut mich, dich kennenzulernen. Ich bin Paula. Paula, das ist ein sehr schöner Name. Wie alt bist du? Ich bin 23 Jahre alt. Und du? Ich bin 25 Jahre alt. Bist du oft hier im Park? Nein, ich bin erst vor kurzem hinzugezogen. Ich komme ursprünglich aus Berlin. Ich gebe dir meine Nummer. Wenn du magst, dann kannst du mir gerne die Stadt zeigen. Gerne. Ich und Checko zeigen dir gerne die schönsten Ecken der Stadt. Ich muss leider nach Hause. Auf Wiedersehen. Okay, danke. Auf Wiedersehen.